Scheiße. Fuck, fuck. Snow Creeper explodiert. Hallo und willkommen zu Dick Money Tutorials Let's Play Minecraft Nummer 51. Yeah. Und der Schmidt ist wieder mal dabei. Yeah, ja, Aber so nicht persönlich, also wir pennen nicht in der Zimmer oder so, wir sind über Skype. Genau, also in Bildübertragung. Und dann klappt es einigermaßen schon. Also, ja, der Schmidt ist jetzt schon ein paar Mal bei mir gewesen. Ja, er hat ja jetzt auch einen eigenen Kanal, der Games Channel. Channels. Channels. Ah, eben. Games. Ja, und jetzt macht er auch Videos, ein Tutorial, glaub. Und ja, jetzt ist er viel, er macht, glaub, rechts, jetzt macht er ein paar Let's Play mit, ist gut. Also wieder einfach all dritte Let's Play machst mal wieder mit und so, mir egal. Voll, Einfach und Lust nach Lust und Laune. Voll. Er hat dann es für sagen fünf. Wir sind am Lager stehen geblieben, hä? Ich, keine Ahnung. Ja, du hast schon nicht klar. Also, ich nehme das scheiß Horsten. Also, es sind Tiersachen. Ja, aber da oben sind, glaub, Natursachen. Sind das da? Ich glaube, Papier ist auch Natursachen. Ja, eben. Da unten haben wir Tiersachen. Cheaten tun wir da nicht an. Und ja, das habe ich, glaube, vielleicht auch nicht gesagt, dass ich das gemacht habe mit Gimp, aber ich weiß nicht. Also es könnte sein, dass ich schon mal gesagt habe. Ey, Alter, man, noch fehlen Fackeln, Mann. Es ist hell geworden. So. Und findest Schmied, wie sieht es so aus? Geil. Merci, merci. Ja, eben, ich weiß nicht, was wir da machen. Ich habe, glaube, noch wohl ein paar Kisten. Ah ja, Kies brauchen wir noch. Haben wir Kies, haben wir Kies? Kies haben wir noch nicht. Also, da oben kommt Kies her. Ja, dann machen wir es kurz. Kies. Und ja, ich freue mich so auf die 1.2.1.3. Schmeckt du dir sehr auch. Voll, wann kommt das eigentlich raus? Ich glaube Ende, ja, Ende Juli. Also am 1. August soll es rauskommen. Am Nationalfeiertag der Schweiz. Das darfst du nicht sagen. So nicht. Wer weiß das nicht? Ja, die Deutschen vielleicht wissen es nicht, aber keine Ahnung, glaub schon. Die Schweiz ist sowieso alles. Ah, Kies, genau. Alter, Mann, so. Kies. Dann haben wir gerade Kies da innen. Ich muss Kies an meiner. Bläh. Vielleicht wissen wir, was Kiese heißt. Erbrechen. Erbrechen nicht gesagt. Nett. Ja. Du hast jetzt einen auf nett machen. Ja, Kotze ist bös gesagt. Ey, Boah, ist ja naturell, ja. Also Sand haben wir noch keinen. Ah doch, da. Ah doch. Glas haben wir außer auch nicht. Also, die Stege haben wir ja auch alles neu. Und ja, machen wir es kurz. Essen müssen wir haben. So, jetzt haben wir ein gebratenes Schweinefleisch. So, und ja, eine Frage an euch. Sind ihr dafür, dass ich wieder Musik nehme? Ich hätte aber oder nicht, also könnt ihr einen Kommentar schreiben. Schmied, wie würdest du finden, mit oder ohne Musik? Ohne. Schon? Ohne? Jo. Wieso? Deine Stimme ist besser. Schleimt da über? Nein. Ja, genau. Ey, nein, okay, ja, stimmt, merci, merci. Es ist so, nein, sehr nicht. Ich weiß, ich habe scheiß Stimme. Leider kann ich noch nichts machen. Wenn ihr sie scheiße finden, kriegen wir eins auf den Arsch. Ich meine nicht so böse, aber danke, dass du mich unterstützt. Kein Problem. Nein, ich glaube, ein paar schreiben, also ich hab keiner, der gesagt hat, ich bin scheiße, ausser einer, haben mir mal geschrieben, Aber dass ich nicht Deutsch kann und so. Ja, Hochdeutsch kann ich auch nicht, gebe ich zu, aber Schweizerdeutsch kann ich, weil ich ein Schweizer bin, man checken's bitte. Das ist auch ein Wichser, der dir das geschrieben hat. Ja, mal, es gibt schon ein paar, wo komisch sind. Aber ich werde keine Fans beleidigen, ich liebe alle Fans, wo mich liken und ja, wo auch andere Berühmte liken, aber die Disliker, die mag ich echt nicht. Und die haben, glaub, das ist mir angesteckt, hä? Nein. Ja, die läuft in der Gegend um und ich weiß nicht, was ich soll machen. Ah ja, genau. Recipe Book gehört auch noch dazu. Ah ja, genau, wir haben da wollen etwas G. So. Da auch ordnen. Das da und das da. Ist alles Natur? Nein, das ist Holzsachen. Sagen wir, ordnen wir das auch nochmal. Okay, das ist gar nicht. Da Holz ist ja, glaube ich, auch geordnet. Da, der da rein. So, wir brauchen, glaube ich, Stege. Jetzt, glaube ich, brauchen wir noch Holz, glaube ich. Holzikusch, Holzikusch. Und ich würde sagen, wir machen die Stege ganz neu. Bin ich verstanden? Ja. Also, zuerst einmal gehen wir mal schlafen. Eben noch und ihr seht vielleicht oben dran, ganz oben, bei Bandicam seht ihr vielleicht Aufnahme, also Bildschirmübertragung beenden. Ja, ich weiß, das ist leider so und wir haben sehr nicht auf easy. Ah, sogar auf. Ah, okay, easy, so. Und ja, ich habe einen neuen Mod, den habe ich ganz vergessen. Und der Mod ist echt ein geiler, der. Er heißt, glaube ich, irgendetwas mit Better, na, warte, Better Animations Mod. Echt Hammer Mod. Mein Leben, er ist für nichts da, eigentlich. Einfach zum Spiel ein bisschen geiler machen. Schmäht den er euch mal zeigt, gell? Jo. Der ist echt geil, finde ich. Oh, wir brauchen Glas. Und Du ja. findest alles geil. Ja, okay, ja, selbstverständlich vielleicht, aber nein, das ist wirklich Hammer. So, können wir jetzt wir da an. Ich mach kurz ein bisschen jetzt, das Haus grösser, bevor du da fragst, was ich da mache. Voll. Ja, und ich liebe den Mod, also Optifine, das ich eingestellt habe, dass alle Scheiben gleich. Oh, scheiß. Button, egal. Dass alle Scheiben verbinden, das ist auch ein geiler Mod, finde ich. Also, ja, ein Optifine Mod ist das eigentlich. Wie der da. Summa. Und wieder. Haben wir Cobblestone? Haben wir nicht gesagt, wir machen nicht. Sicher, man, das dürfen wir auch. Nein, wir dürfen nicht zu hyper haben wir wollen heute. Ja, so mal immer, Schmidt. Das mal immer so. Ja, das weiß Eben. Nein, wir dürfen nicht so schreien und so. Eben. Weil wir jetzt ist schon auch bald schon 12, ja, okay, eine Stunde noch. Und ja, oh, okay, morgen ist noch mal ein kleines Infovideo. Und das sehen ihr dann, was es wird. Morgen ist Infovideo, spätestens morgen. Doch, morgen, also heute habe ich keine Zeit mehr. Und dann sage ich euch, um was es im Infovideo geht. Ja, es ist sehr wichtig. Und ja, morgen erfahren wir's. Yeah! Ah, Schmidt, sieht das gut aus so, da? Voll. Okay. Ja, eben, dann wird ich da die Stege alles bieten. Hey, wir haben Eisensachen, geil, geil. Auch wenn wir schon Diamanten gefunden haben, jedes ist besser. Und wir haben immer noch der Ding, jetzt habe ich einen Blackout. Wer ist wieder? Der Magnetmod haben wir auch immer noch. Er ist richtig cool. Und ich würde sagen, bis da machen wir es einmal. Und ja, es leckt, könnte sehr lecken. Weil es sehr leckt. Weil es sehr leckt. Ja, das ist eine sehr gute Auskunft gewesen. Und ich habe ein neues Intro, ihr habt es vielleicht gesehen. Fackel weg. Das Intro bin ich, finde jetzt gut, der Schmidt findet ja auch nicht gut. Es ist Geschmackssache. Ich find's schwul. Ja, ist gut. Ach so, Ja. beleidigt musst du das Intro nicht. Ja, es ist nicht von mir, der Erfinder von, also der Ersteller vom Intro tue ich unten dran in die Beschreibung rein, wie immer, wie schon all die alten, der alte Ding gemacht haben, weil ich bin nicht fähig für so etwas. Ja, ich habe eine Explosion Ding gemacht, es ist gegangen, aber es ist nicht einfach, es ist echt nicht einfach. Dank wem hast du es geschafft? Ja, der Megam Dario. Er hat mir gezeigt, wie man so etwas Cooles macht. Er hat auch herausgefunden, oder besser gesagt, er hat ein Video geschaut und herausgefunden Sachen, wie man so Sachen macht, so Sachen Du macht. musst einfach... Ich gebe euch einen Tipp. Ihr müsst einfach mal Sachen ausprobieren. Ja, also wir reden Scheißegal. jetzt da von Ding, von Cinema Cinema 4D. 4D. Ja, Studio. Hammerprogramm. Das ist hammergeil. Yes. Yes. Also es ist schon ein bisschen kompliziert gemacht. Nein. Ich Find find ich nicht. Ich finde nicht. Ja, du. Ja, du. Ich kann auch gamen nicht mehr. Okay, doch, ich bin schon jetzt PC. Also ich bin gerne am PC, sagen wir so. Hä? Nein! Ah, ich Leiter fehlt mir. Was soll das? Ah, ich Treppe meine ich. Ein Treppe fehlt uns, das ist sehr kacke. Und das gefällt mir jetzt echt auch nicht. Nein, das können wir nicht machen. Nein, alles weg nochmal. Ja. Es könnte ein bisschen lang gehen heute. Und bis gesagt, ist gut, wenn wir ein bisschen länger ein paar Mal heute. Voll. Weil ich einfach, ich muss jetzt einmal Sachen bauen. Ich habe jetzt echt noch nicht viel gebaut und das müsst ihr auch verstehen. Wenn ich jetzt einmal ein Baupart mache, Schmied versteht es, glaube ich, schon, oder? Schmied. Ja. Verstehst du, dass ich so ein paar Mal mitbaue? Jo. Sehr schön. Weißt du, da hast du ein bisschen lange Leitung oder ein bisschen das Internet? Nein. Ich bin gerade am ein Intro machen. Ja, toll. Gell? Ja, ich dachte, du hörst mir so. Aber ich du schaust mir. Egal. Doch, ich schau schon so. Oh, merci, Mann. Du bist jetzt im Lager. Ja, genau. Also ich muss Treppen bauen und Holz brauchen wir. Machen wir gerade ein paar wieder. Ein paar. So. Und ja, ich hab fertig geschafft, in einem Sommerjob gehabt, da habe ich auch, glaub ich, auch gesagt. Endlich fertig, Mann, ich bin so happy. Wer wird es nicht nutzen, also würde ich sagen jetzt mal. Ja, das gefällt mir jetzt auch nicht unbedingt. Egal, das ist schon gut. Das ist jetzt Kleinigkeit. Das ist auch nicht gut da oben. Viel zu viel Fackeln da. So. Und man hört die rumtippeln. Schon. Ja. Das ist nicht schlimm. Ja, ich würde sagen, wir haben unser Lager fertig, oder? Ja, wir haben, glaub ich, nichts mehr zu tun da. Also da brauchen wir nicht mehr Platz mehr. Ich würde sagen, machen wir das Lager endlich mal fertig und dann habe ich schon die nächste Idee. Deine Mutter. Oh ja, meine Mutter hat ja auch die Idee, ja, zu meiner Mutter bauen, ja. Sorry, Sehr du hast mir jetzt rausgerutscht. Scheisse. Ja. Das rutscht mir mal auch raus. Aber im Internet muss man eben mal aufpassen, was man immer sagt. Also nein, kann man schon viel sagen, finde ich. Aber Also ich finde es jetzt nicht so. Also wenn es einmal passiert, macht ja nichts, aber... nein, es ist wirklich nicht schlimm. Deine Mutter heisst ja nichts. Ja, aber es ist schon ein bisschen Beleidigung. Ja. Das ist schon Meine deine Mutter. Mutter und nicht deine Mutter ist blablabla. Ich liebe meine Mutter. Ja, ich meine auch, stimmt. Mütter, einmal nerven sie, also eben mal Hass, also nicht Hass, aber einmal haben wir so Zeiten, nein. Gell, das ist so. Aber ich würde sagen, Mütter müssen nerven. Sehr, ja. Ich denke immer so, wenn Mütter chillig sind und nichts, dann haben sie nicht, dann kümmern sie nicht um euch. Also Mütter sind ja so, weil sie ja nicht Angst haben um uns. Sie wollen nicht, dass uns etwas passiert. Das ist Voll. schön gesagt. Ich war ganz berührt. Ja. Ja, eigentlich eben, wir können das Thema ansprechen eigentlich. Alter, habe ich kein Holz mehr. Ah, ich könnte... Na, das sieht nicht gut aus. Ne, das lassen wir. Ja, irgendwie echt kein Holz mehr. Kacke. Erde ist da. Da oben. Holzsachen sind da. Ey, Alter, das Lager fällt mir immer mehr und mehr. Es ist ja schön, ich werde mich echt einmal oben. Selber dürfen wir, glaube ich, jetzt auch mal. Und ich würde sagen, wir gehen go. Ah, komm, wir gehen kurz ins Dorf. Ist gut? Voll. Oh nein, zuerst lassen wir unsere Weizen. Nein, warten wir noch kurz. Einer ist noch nicht, okay. Wenn wir zurück sind, machen wir es kurz und eben es wieder ein längerer Part. Ich schätze jetzt 20 Minuten höchstens. Jetzt haben wir 15 bald mit Intro. Ja, 15 sagen wir jetzt einmal. Und da jetzt der. Oh, ein Hundi! Nein, ich hol mir keine Hundi mehr, weil wir immer noch den Fail haben, dass uns alle Tiere verschwinden. Oh Mann, das schießt mir so ein. Ein Hundi habe ich verloren und nie wieder. Oh, Alter, wie viel Fleisch geben die uns? Sehr schön. Hundi. Ja, leider jetzt nicht da. Ich könnte jetzt nicht wirklich der Mod euch mal zeigen, aber die Mod, also der Mod ist recht klein nicht. Cool ist der Creeper, Mann, der muss ich euch mal zeigen. Aber ich glaube, beim nächsten Mal zeige ich es euch. Und dort ist schon die erste Straße. Schlumpe. Da ist sie. Oh, das laggt immer noch. Ich hoffe, nein, nicht. Da jetzt. Ja, einer, gut. So, können wir grad da her da. Perfekt. Yes. Da haben wir auch einen gekriegt. Da. Ein Appel, ein Appel. Ein Appel. Ich würde sagen, den können wir da rein tun. In the backpack, in the backpack. What the fuck? 40 Kohle, Mann. Pflastersteine. 8 Eisenerz. Alter, der ist so cool mit dem Typ. Der ist ein Gold und immer wird Nacht, wenn ich da bin, Mann. Ja, so ist es. Alter, der Ding, der Bergarbeiter ist einfach Hammer. Ey. Der gibt uns so viele Sachen, man, ist extrem. Ich bin zufrieden mit dem. I got a stack, Alter, man. Oh. Mit so viel Kohle. So, und jetzt gehen wir kurz das Holz anschauen, was für Holz gefällt hat. Natürlich immer noch das gleiche Holz. Genau, nicht genau das, was wir nicht brauchen. Und jetzt ist Nacht. Und Minecraft spinnt. Ich würde sagen, wir machen noch kurz Nacht durch. Also im Game. Und da ist der erste Creeper. Es ist recht dunkel. Und dort sehen wir schon der erste Creeper, was er macht. Er danst ab, Mann. Juhu! Go Creeper! Go Creeper! Und tot. Sie tanzen ab, Alter, das finde ich so Hammer, Mann. Oh, jetzt brauchen wir auch grad. Dancen's. Genau. Sie wackeln mit dem Kopf. Gibt es so ein Video von Minecraft. Und dann tanzen sie mit dem Kopf. Und dort. Oh nein, der Umdreh Creeper. Nein, bitte nicht. Ah, fuck, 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 fuck. Wow, Alter, Halleluja. Snow Creeper. Ja, langsam kenne ich. Oh, da ist der richtige Creeper. Ah, fuck. Scheiße. Ah! Scheiße. Fuck, fuck. Snow Creeper explodiert. My God, my God, my God. What the hell. Alle sind auf mich, hey, alle sind auf mich. Da ist der Lightning Creeper. Aber den Enderman wäre auch geil, wenn wir jetzt. Oh, schnell. Fuck! Was ist jetzt das gewesen? Egal. Und es laggt bösartig. Wuhu! Wow, das ist auch so fuck knapp gewesen, Mann. Ich würde sagen, wir rennen jetzt heim in panische Angst. Oh. What the fuck? What the fair Creeper, man, fair Creeper! Oh du Heilige, das, oh nein, in meinem Bett! Sind vier Creeper oder drei Creeper oder was auch immer. Und ich würde sagen, das ist jetzt auch crank gewesen, Mann. Wir brauchen Essen, so. Ja, würde sagen, gehen wir ins Lager rein. Tun wir alles so wieder ordnen. Pflastersteine sind unten. Da sind Monstersachen. G, Ordner wieder. Ja, was gibt's noch? Der Crafty. Und ja, das war's für den Part. Er ist recht lang gegangen. Ich entschuldige mich für das. Und bis morgen. Schöne Leute. Schöner.